winter's day. In a deep and dark December. Was rutscht? I am alone. Da geht's nur um Rasch. Hoppla. From my Komm, komm, komm. to the streets below on a freshly fallen silent shroud of snow. I am a rock. I am a rock. Oh je, oh je. Du, jetzt hat geschneit und wir sind im Frühjahr. Das Wetter macht ja uns Kabelets. Guten Tag, ihr liebe Delegierten. Nämlich Schmidt in einem Winzergebiet. Da unten das Dörfel heisst Mittelbayerische. Und da unten wird gekocht mit der Sylvie und mit dem Thierry am Lindenplätzl. Da will ich mir erst aber Gärtner vorstellen, vielleicht den Winzer und so weiterst Kamera. So, jetzt weisst du alles. Wollen wir gehen, Schäffle, miteinander? Was, du willst nicht? Du hast auch kalt, hättest grad lange Unterhosen angezogen, die Nachteil. Hopp, komm jetzt, wir wollen wieder stehen. Built walls, a fortress deep and mighty, that none may penetrate. I have no need of friendship. Ah, du schäffelt ja einfach. Ah, kann man zuerst kommen? So, dann machen wir das Velo da an. Bonjour, du bist eben in der Rewe. Wie geht's denn? Ah, das ist der Miller, oder? Ja, und Gell? du hast kalte Hände, sag mal. Ja, Hä? es ist frisch, Es ich ist habe das frisch. Wetter gesehen. Du. Das ist unmöglich, dass es noch im Frühjahr schneit. Hä? Ja. Wir haben nichts dagegen, wir haben noch Zeit, ein bisschen sich für fertig zu schaffen. Ja, und sag mal, der Rebenstock, der schläft der noch? Der Ja, Rebstock? ja, zum Glück, ja. Ja? Hat noch Zeit. He? Ja, und was machst du ganz genau da? Jetzt machen wir die Beine. Du hast ein bisschen gewählt. Ja, Machst du nein, weh? wir beisen ein bisschen. Ah, he, bist wir du weh? beisen. Ja, warum tust du weh jetzt? Also, mal unsere Kamera weh. Was Ja, soll das bedeuten? wenn wir sie so stehen lassen, dann Ja. wächst es überall nichts. Und dann, Ach wenn so. wir sie nachbieten, bremsen wir ein bisschen den Saft ab Das- und dann wächst es gerade Da mal. geht es gerade nichts dann. Da Voilà. geht, Ja, und der Saft ist noch da unten drinnen dann? Der Saft ist in den Wurzeln noch. In der Würste drinnen, ja. Kommt jetzt, wenn der Boden warm wird, geht's Ja, los. meinst du, es macht warm über die Ja, Idee? diesen Monat aber nicht mehr. Ja, den Ah, Monat. Hoppla. Der Fuß ist wieder schwer, aber wieder das Schwerste in der Hand. He? Pass auf, Ja, es gehen wir nicht, rutscht, gehen wir rutscht nicht, da. gehen wir nicht. Das ist so, wie wir Da wegmachen. ist, da ist. Ja, der ist viel, ja. Alle mal da hinten. Da hat schon mal das Surplus in der Hand. Du hast gesehen. Was sind die mir an? Hoppla, macht das der weg, Tonbühl. Machen wir noch. Jetzt ist er raus. Hoppla, prima, du. Gut. So, jetzt kommt einer an den Jetzt Platz. stellen wir Machen den das Stroh anderen auf die Seite. Voilà. Direkt dahin, du. Voilà. Oh ja. Achtung, Frau Kamera, gib mir Achtung. Ja, ja. Es wird gefährlich. Jetzt sucht Ach der so, Knopf. ja. Mit zwei Spitzen. Ah, das ist der Hammer. D'accord. Das ist dann ganz genau wie so Winterarbeit, da hast du nicht. Voilà. Das machen wir Ja. im Winter, ja. Ah, die schiebt das. Sag mal, Winzer, kennst du die Silvio und den Thierry? Sind sie da Natürlich. unten? Natürlich kann ich sie. Ja. Wollen wir ran miteinander? Mit dem Velo? Hopp. Hopp, dann gehen wir miteinander. Hopp, vor. Hast du Schnee noch drauf, ja? Gehen wir nicht so schnell, du. Mit dem Velo da. Ja, jetzt bist kräftig, ja? Talk with you again, because a vision softly creeping left its seeds while I Sag mal, Winzer, halt mal da. Schau, du hast es gesehen, da hinten. Da hinten ist es so. Geile Grüb, komm mal gerade neben mich. Was ist Ja, das ganz genau da hinten? Das ist ein Sterngrüb. Oh ja, Das ja. ist der Kohlig Felsen hier Ah, bei uns. so, ja, das ist, ja. was der Charakter gibt bei uns in der Window. Von der Weinflasche Ja. selber, ja? Ja. Ach so. Und da hast du die Sterne geholt im 17. Jahrhundert für die schönen Hieserböen bei uns im Dorf. Die Hieser, was haben sie für Stil, die Hieser? Ja, das ist Renaissance. Ah, das he? ist Renaissance, ja. Das ist damals, wo es noch gut gegangen ist. he? Das Richtig das geht nicht noch gut, alle Wege. Können wir mal ein Beispiel sehen im Dorf? Da? Ja, ja, wir gehen einmal ins Dorf. Können ja. wir wieder Ja, gehen? gehen wir Hopp. Sind sie auch Geld, die Hieser? Nein, sie sind verbunden. Oder sind sie blöd? So geht's Paris-Hof, hein? Ah, ja. Was sagen wir, sind ein Paridal, gell? will swim
Sag mal, wie heißt der Streselwinzer? Das ist Rüdi Wurst da. Okay, ist der Stresel? Ja, aber der wird ja. Ah ja. Was sind dann die alten Hieser da? Ah ja. Da kommen wir an die Gritzung. Ah, ein Gritzung, ja. Nach der Gritzung sind die Riesenherren Hieser 80 im Ganzen ein süß raffinierter wie das andere. Die Dächer sind alle gedeckt mit Biberschwänzen. Der Dachstuhl ist spitzig mit Glockenturms, sogar Knollendächer. Das soll heißen en Französisch des Toits en Tulipe. Das Riesenstädtel hängt an der Mitte am Barry kritzt Windstraße. Mittelbayerische ist einzig ein sondervolle Elsass, etwas Rares und Bumbischs. Das sind wirklich Gummelsteine. Das ist das Beispiel dann von dem Haus? Ja, das ist das Haus. Die Gemülte sind die Steine. Ah ja. Aber das ist Ja. rutsch. Ja, kämen wir nicht. Jawohl. Wie sind sie dann? Ja. Das ist der Kohligstein, Ja, man der sieht, gerührt sie da. Da sind da Muscheln drin? Ja, das Ja. war vom Meeresgrund. Ja, ja. Ja, doch. Und will sagen, das gibt auch den Geschmack dann von deinem guten Ja, Wein? das haben wir unter unserer Rabe. Ah, ja, Das ja. gibt den Charakter. Unter der Reife, da, die Ja. Wurzel drin? Ja. Ja, ja. Und Winter, das ist dann der Felsen da? Das ist der Felsen, wo die Hieser drauf gebaut sind. Ja. ja. Das ganze Dorf lebt auf dem Felsen, nicht? Das ganze Dorf ist auf dem Kolik aufgebaut. Ja. Aufgebaut. Ja. Und da haben wir auch noch einen Stein, der mal da unten, das ist auch Kolik da, ne? Das ist alles Kolik, ja. Er ist ein bisschen verkoligt, da wollen wir mit dem zum Doktor gehen. Komm, wir wollen wieder gehen mit dem Velo, komm. Rutscht mal nicht, rutscht mal nicht. Guck mal da. Sag, was ist denn das? Marmere Krampol, du mit dieser Lirerei, ja? Das ist keine Lirerei, das ist Rock'n'Roll. Das ist Rock'n'Roll, ja. Komm, wir gehen rein. Kann man hingehen? Ja, ja. Okay, ich kenn's ja nicht. Schickelei, Squatsch. Schickelei, Squatsch. Am liebsten lar ich aber ein volles Haus. Nikes ist am Mond geboren, Petit hätt er nicht verloren. So jung hätt er werden fliegen. Zu viel ist nie genug, Nikes ist ein Schlag dafür. Und Lüt hätt er werden fliegen. Schickelei, Spotsch, Schickelei, Spotsch. Die Fahrer trinken so wenig Floss. Schickelei, Spotsch, Schickelei, Spotsch. Am liebsten lar ich aber ein volles Haus. Wir drehen halb groß. Samuel David, unsere Kamera, du bist Sänger und du spielst Bass. Ja, ich bin Sänger und ich spiele Bass in der Aswafel. Ist das besser wie in Französisch singen? Hör mal, ich hab's nie gemeint, aber das Elsassische auf dem Rock'n'Roll, das gibt gut zusammen. Samuel Philipp, du hast eine richtige Gitarre mit 6 Seilen. Ja, das ist jetzt eine Gitarre mit 6 Seilen. Das ist ein Gegenteil von einer Bass, wo 4. Nur 4 hat. Und Samuel, dann spielt das elsässische Singen, sind deine Wurzeln das? Ja, das ist richtig meine Wurzeln, auf Elsassisch zu singen. Musik zu machen auf Elsassisch. Das ist sehr wichtig, was die Kultur anbelangt. Und das wieder zu teilen. Sag mal, mal ein bisschen Platz, ich wäre eine kleine Freude. komm mal. Herr Amol, wenn wir die singen, so spielen, man hat man ein bisschen angezogen, es sind Etancelle, da gibt es Funken. Na hoor eens, wat is gevuurd, is gut? Wir haben Sonne, hä? Ja, wunderbar. Du rachst, ja. Ein Schlickele ist gut. Ja, wart. Und da eine Bühl. Komm, André, du geht's nicht. Da geht's durch, aber Ja, sind wir du da durch? Die wir Gärtner. Ja. Ganz spezielle Da redet ja gar keine Betrüse, du. Gibt es so etwas? Ah, ja. That fat old sun in the sky is falling. Summer evening birds are calling.
Sag mal, André, das ist ein gelungener Platz hier. He? Ja, Hä? das ist ganz Alles speziell schön hier. hier. Ja. Sag mal, was machen wir jetzt hier? Was wird noch so Ja, zeigen? ich will dir jetzt deine Gäste vorstellen. Oh ja, das ist Ja. wunderbar. Mario Kochsendung. Unsere Kurve zusammen. Silvio und der Thierry Ja, vom sind sie Lindenplatz. da? Ja, ist Ah, klar. ja. Die sehen wir hier, was sie nicht schaffen. D'accord, hoppla, Guys. Sind wir angekommen? Ah, da sind wir angekommen. Bonjour miteinander. Wie geht's denn? Das ist unser Koch. Unsere Köchin, wie heißen ça Sie? du tout, Sylvie? Sylvie. Von dem schönen Plätzl da oben. Blinde Und das ist der Mann. Thierry. Thierry, du redest nicht Elsässisch? Nein, Oh, du kriegst schon da oben. Sylvie, das geht nicht. Und das ist der? Yvon. Yvon, du bist Gärtner? Ja. Können wir noch ein bisschen psychisch gehen mit? Und sagen wir mal, was kochen wir miteinander, alle drei dann? Heute kochen wir eine Surprise. Ah, das haben wir so gerne in hast du unserem gern, Götter, ja. ganz genau. Aber vorher spielen wir ein bisschen Keule. Keule? Hast du die Les nicht Boules? mitgebracht? Les Boules? Ja. Ja, ich hab sie immer offen. Oh, pardon. Du bist Ja, ich, jetzt hab, dran, ja, ich bin ein Öser, ich weiß es. Hoppla, ich hab alles mitgebracht. Hoppla, jetzt spielen wir. So, da hab ich es in der Hand. Jetzt kommt der Streifen an. Achtung, hat er auch den beschissen bei uns. Ja, hä? ja. Direkt sportlich. Hoppla, wer Sylvie, fängt du an? darfst schon anfangen. Hopp, Hast du den Cochonnet durch den Jahr? der ist er. Allez, Gut, hast du gut gespielt, hä? Gut. Ah, ouais. es ist ein Nest. Viel Wunder, nicht jetzt gemacht. Prima, gut. Ah, nice. Ah, bien. Wir haben alle gewonnen und haben schön Stunzel gespielt. Und Sylvie, was machen wir jetzt? Also, wa? Ja, jetzt werden wir Krittle holen, Blimle, verkäscheln nachher, Ja. später. Hopp, Kamera, komm Gehen wir alle miteinander. Ja, Kommen, gehen wir. kommen. Hoppla. Sag mal, Sylvie, es ist heiß hier hinten. Hä? Ja, es ist warm, sogar heiß. Moment, wir sind in der Karaib. Es ist wohl, und auch viel Licht, hä? Sonne Ja. da hinten. Komm, ich zeige jetzt. Fitz, da. Was wird uns zeigen, Gärtner, zusammen? Du, wie mal. Was sind das für Komm, Piperle André. da? Das ist ein bisschen vor allem. Hast Salat, hast Ah, Salat schon, ja. Piment, Sellerie, D'accord. Blumensätzli. Das sind alles Sätzli dann, wie wir dann... Das ist alles Sätzli, wie verkauft wird. Das machst du alles selber, da, alles. Das wird alles selber gemacht, ja. Und man kann sagen, du machst alles auch aus Bio, gell? Da. Ja, ich probiere. Probierst? Das meiste ziemlich naturell. Das ist. Alles naturell, ja. Ja. Sag mal, Gärtner, man kann die Palmois heißen und du hast das Meer Ja, ja. aufgemacht. Da, Yeah. hä? Oh, und sag mal, wie viel Geranium hast du im Ganzen? Da ist ein Das Päckchen. ist ziemlich, ja. Hä? 15 Dösis ungefähr. 15 Dösis, no. Und wo man manche Blämle und andere nicht. Ja, das ist Geranium, die noch nicht ganz groß sind. Ja, ja. Die waren verkauft im Mai. Ach so, ja. Weil- Dann müssen sie noch schön Ach, wachsen. Hä? Blumen kommen weg. Ah, die machst du weg, ja, ja. Ja, ja. Und dann gibt es wie Spinnen, wie Hänge, mal wie groß Ja. sind alles die ganze Varietät. Ja, voilà. Das ist ein Spinner, du. Ah, ja, Das ist okay. normal. Und wir können sogar mitkochen. Nein, nicht Ja, wahr? wir Ja, kochen mit. Thierry, Ja. du kochst schon mit? Ja. Ah, Wir ja. haben schon Crème Brûlée gemacht mit. Ja. Aber das ist etwas ganz Spezielles. Ja, dann. das sind andere Sorten. Das sind Ja, andere, das die kann man sind nicht vom andere Balkon Sorten. schneiden und essen. Nein, die Ah, sind das nicht geht gut. nicht. Ist nicht gut. Oh, das sind alles mit schönen Blämle, hast du gesehen? Ja, nimm die Kerwelle mit, ja. Ja, ja. Sag mal, was ist da schönes Gärtner? Ah, die sind schön. Das ist von Pensée. Sylvie. Ja, das brauchen wir jetzt Gerne. für Dekoration von der Das Teller. kannst du dann kochen. Das. Ja, aber wir kannst du kochen essen. Mit nicht, Sieren. wir kochen nicht essen. mit, aber wir ziehen. Essen? Ja. Ja, ja, Ah, ja. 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 Das kannst du essen. Guck mal, wie nett die Sogar, Pensée. sogar Bist du Pâquerette ganz kannst du schnell, essen. Schöne Farbe. Pâquerette. da. Pâquerette kannst du essen. Primevère. Primär kannst du essen. Das kommt jetzt alles neu in den Grund, nicht? Das kann man jetzt alles pflanzen. Ja, im das Garten, ist nicht? Dings wie im Frühjahr bis Frühjahr, ja, bis ja. Ende Mai. Voilà. Aber am besten ist doch, wenn man es draußen findet Ja, in man der sollte- Natur. Ah, ja, ja. Ja. Ah, du hast die Natur. Aber beim, es ist, noch es ist schon ein bisschen frei schöne noch. Farbe, das. Ich trete sie nicht, noch geht's. Ah, ja, ja. Ich brauch Und nicht statt man nicht Gott macht sie essen. Es wird nichts Dann gespritzt. kommen. Ja. Der Frühjahr hat seinen Wecker nicht gestellt, will nicht aufwachen dieses Jahr. Die farbigen Blämle machen unser Herz ganz rivalisch. Blumen haben Durst, aber wir euch. Jetzt wollen wir eins trinken und der Winzer wartet auf uns mit guten Fläschchen.
So, Kameradsiegs, das haben wir jetzt verdient. Jetzt dürfen wir ans Pabere. Der Götwein von unserem André. Er kann nur gut sein, es gilt beieinander. Alles Es gut, gilt. Gesundheit. Der kann nur gut sein, dann heißt er auch André. Hoppla, immer trinken mit Moderation, ihr wisst es. I was walking down a sunny street in town in a dream. She was standing in the shadow of a tree in a dream. So, jetzt ist aber ein wichtiger Moment in unserer Kochsendung. Jetzt gibt's die Surprise. Was ist die Surprise ganz genau, Thierry? Saß einmal der Kamera. C'est un bake-off de poisson, Der Poisson, was für Fisch? du cendre. Vom Rhin. Ouais. Er kann sagen. Ja, ja. Richtig vom Rhin? Ja, Kommt der vom Rhin? Hast du nicht gefischt? Non. Voilà, donc Touche on le va filet. mettre ça en filet. Et puis bah, Sylvie, elle va préparer des petits légumes. Und sag mal, da deiner Fisch, der hat so große Klotzgügel. Hein? Ja. So, jetzt gehen wir zu Sylvie. Sylvie, geht's? Komm schon mit dem Gemüse. Jetzt Schnitzel. Schniedel das Sellerie. Schnitzel das Schnitzel das Sellerie, ja, Sellerie. Oh ja. Ja. Voilà. So, mit dem Knoblauch geht es gut. Du, was ich normal mache, ist leider nicht lange Zeit. Geht's, Thierry? Komm schon. va, ça va. Was machst du jetzt da? Jetzt, je mange une fumée de poisson. Machst Pour Sauce, wie du Ja, sagst? pour la sauce, ouais. On peut mettre les légumes aussi. On va mettre un peu de thym aussi, Ja, das haben wir geholt, da Erdäpfel mit Yvon. un peu de laurier Ja. Lorbeerblätter. Lorbeerblätter. Oh. et un petit peu de vin blanc. Ah, Wieswin, ja. Ja. Von Mittelbergen. Ja. Et après, on met de l'eau et on va faire cuire ça 20 minutes. 20 Minuten. va, Sag mal, okay. Chef, es däumt ein bisschen Parfüm. Was muss ich machen? Bon, le chume, il faut Avec- enlever la Enlever le chume. chume? Ja, Enlever le chume, ouais. j'ai comprendu, ouais. D'accord, Robla. J'enlève le chume. Désolé hein, pour mon Non, Alsacien. das ist schlimm, nicht schlimm. Wir verstehen uns, wir verstehen uns. Faudrait quand même que je te la prenne sur l'oreiller un peu. Hein. Ouais. Ah, c'est la meilleure place pour apprendre le alsacien. Ah, ça c'est bien. André, je fange an hielen. Jetzt kommen wir ran, alle zwei. Ja. Hein? So, Er hast jetzt. Ja, Hans Paul. maintenant Vielleicht on va faire les cuissons. Les cuissons, ouais. Ouais, je will das da anstellen. Und gerade das Schimmlöffel wegmachen, der Pass. Und jetzt kommt das Gemüse dran und Sauce. Voilà. Hoppla, geht's? Kommen wir ran? ja. Haben wir alles? Haben wir alles. Prima. Maintenant on va faire la sauce. Là, Machst je vais mettre un peu de Pudding, ja. beurre. On va faire suer les échottes. Schade, ja. Tu peux me donner le vin? Ja, der Wieswin. Ja. Ein guter Schuss, sagt man, voilà. Bon, sie sind brav, die Männer, aber sie machen mir ein bisschen schwitzen. Jetzt mache ich aber euch die Zwiebeln oder Knebel schwitzen. Et le poireau. Et le poireau, chef. Mit alles noch, hat die Voilà, Mama. voilà. Oh, je mets tout. Ah, schwitzt jetzt gut. André spricht jetzt ein bisschen Wieswin. Wieswin auch. Du kannst drauf schütten. Jetzt kommt noch der Sellerie dazu. Machst alles Ding, was wir gemacht haben? Nein, wir haben ein bisschen viel geschnitzt. Und Gallerieble. Ah, die Galerie sind schön geschnitzelt. Schön geschnitzelt. Ja, Avec prima. amour, avec amour. Gut, meine So, Brille maintenant on va auch. faire la sauce. Plus que la caméra. Presque plus rien donc. Il y a Nix presque mehr plus drin. rien. Nix mehr drin. Voilà. Donc, maintenant, en vrai, on va mettre du fumée de poisson dedans. Frisch noch ein bisschen Brille, ja. À peu près 2 louches, ouais. So, voilà, super. Ganz. Ouais, ouais, c'est bon. De la crème. Bisschen Creme. Ouais. De la crème. Nimmst du den ganz Ouais, gemütlich? ouais. Encore. Voilà, en vrai, on va mettre le poisson en cuisson. Sur la plancha. Voilà, c'est un plancha et on prend toujours le côté le plus joli. D'accord. En premier. hein. Et André, tu peux mettre un peu de sel et un peu de poivre si tu veux bien.
J'ai ramené les pommes de terre qui sont cuites à l'eau. Müssen wir die schälen, Mädel, Samuel? Nein, du polter mal den morgen ruck. Lass sie an. Ja, was Ja, machen wir? Müssen wir gerade verschneiden dann? Ja. Hop-Chef, c'est Das macht der Chef. Hop-Chef, mal euch dazu, wie das machst. Non, ça en prend pas. Und noch werden sie gebratelt. Und Samuel, die werden dann richtig gebratelt. Ja, die braten wir jetzt im Andefett. Ach so. Oh, Hände fett, Ja, was Hände läuft fett, denn das da? war's doch mal. Salut, die Was alte hab Ranz. ich gesagt? Wie geht's denn? Hey, ça va? Ich komm grad von Mensch, Chicago. bist Ich du komm von schön. Chicago. Das verkaufen sie in Ja, Chicago? in der Straße verkaufen sie das und hab natürlich so zugerechnet. 4 Dollar. Das ist für dir. Jetzt hören wir. Was machst du jetzt, Samuel? Ja, ich hab Kennen gesagt, noch deinen Wildmann Nein, ich da? hab gehört, dass du nicht Bonjour, verkochen. Raymond. Wie Das geht's? ist böse. Hey, Goldhaus, wie geht's dir? Kannst du mal drauf Das schmutzen? ist der Engel, das kennst du, unseren Chef? Ich mach jetzt Zeit, Bist du dass wir ein paar schön, du. Friedle macht mit dem Fisch. Non. Ja, du doch, kannst du doch, Friedle doch. machen, Ja, du? sicher. Wie machst du das, Ja, Samuel? das hab Was ich ist immer, denn das hab ich das? immer dabei. Das, Instrument de Tortur? nein, das ist von 1890 Deposé. Weltdeposé, sei das. Für die Jungen, die es noch nie gesehen haben, muss man sehen, wie das geht. Also, es fängt an. Zeig mal, was machst du? Grumbeer, s'il vous plaît. Mal, das jetzt machst du ist so, nicht jetzt machst du so. Stopfst es in Ja. der Mitte, le mieux possible. So. Und Jetzt jetzt, und fang ich als, an. und als drehen. Trulala. Voilà, so. Voilà. Truller ist nicht So. wie drehen. Ja, so, zeigen Sie mal so rum, dass wir sieht. Ich schön. Truller. So, ne? Voilà, jetzt machen wir mal so. Ja, jetzt geht er raus, geht er raus, geht er raus. Oh, ist gut, ist gut, ist gut, ist gut. So, und jetzt zeig's. Zeig mal. Voilà. Ja, ist doch schön. Das Du, das ist ist so. nett. Das Hey, sind nur wie oui. Schiller Logen so, gell? Bravo, regarde. Ist das aber là, comme Ah ja, ça? kannst du da Tada. hängen. Ah, zum Ding, wie heißt Hoppla, es geht los. Ich sehe die Kamera, wir sind hier in einem wunderbaren Treibhaus. Ich sehe mal der Tisch an. Und da haben wir alles mit Blümchen. Und das schönste Blümchen ist da. Je, André, merci. Nein, recht. Ret recht, ja. Und den haben wir jetzt Merci vielmals. endlich essen. Jetzt essen wir an. Können wir da aufmachen? Hoppla. Hoppla, Eins, zwei, drei. Hopp. Wow, wie schön. Nur mal da eine Blümchen. Ein Göder. Ein guter Das kann man essen dann. Ah ja, alle. Jetzt komm, mach. Und da getrullt die mal da. Ne? Die Schillerlogen sind so gut. Du. Ja. Das ist schön. Super. Ah? Ah ja. Das kommt von Souffle. Hey, Ah? Der ist dann in Biss. Nein, Was nein. hast du schmecken immer? ich kann noch mal Es Blümchen kannst du essen. Oh, das sind sie ja meine Grumbeeren. Ein Göder, bisher. Ah, gut. Je les ai pas oubliés. Schmeckt es? Ah, prima. Schon mal der Sonderversuch und nichts gemäß. C'est la classe. Ja, wie immer. In unserer Sendung, c'est toujours la classe. Mais tes pommes de terre, c'est une bonne idée. Hein. Ja, mais c'est marrant. Und die Leute sind so lieb da. Ja, man kann es sagen. Wie findest du das? Das ist wunderbar. Schmeckt's dir? Ah ja, wie gewöhnlich. Wenn ich im Lindenplatz ist, ist es immer gut. Sag mal, wie schmeckt's dir, Gärtner? Prima, Ist gut? Deine Blümchen schmecken sie? wunderbar. Und der Fisch? Fisch ist besser als Blümchen. Bis dann, wir haben alle fertig gegessen. He? Wunderbar. Schau mal an, der Gärtner ist ganz gemütlich. Hast du gesehen? Schaust du auch so gemütlich in deinem Garten? Ah ja. Ah ja, es ist mit Moderation. Ja, ich habe hat recht. Kamera, der will ja unsere Gärtner widerstehen. Will ich vielmals merci sagen an dem Tisch. Wir haben so viel Sachen hier gelernt. Mit unserem Winzer erst, der mit uns überall alles gezeigt hat. Mit unserer Küche, das ist auch ein ganz schöner Moment gewesen. Und unser Remo, unsere Altrat, das ist so schön gewesen. Wunderbar. Und du hast dann das letzte Wort zu sagen in der Kamera. Zuerst merci vielmals für die Visite. Das hat uns auch Freude gemacht, ja. Und jetzt haben wir noch eine kleine Überraschung. Wow, das haben wir gern.